Ui. Foxy. Oh, ich hab euch wieder. Ist doch schon weg. Hey, ist doch weg. Was beißt du denn? Das ist nicht alles gut. Was macht der andere Stinkfuß? Nachher wieder zurück und noch einen Rundkurs. Wie viel haben wir jetzt von der gesamten Strecke? Ich will es einfach nur wissen. Damit ich meine Kraftreserve hier entsprechend einfällt. Die dritte. Wo ist der Ball? Mann, da habe ich ihn doch eben hergeholt. Tobi einen Muffin verdient. Ja. Steffi! Es ist ja nicht normal, ja? Was haben Sie denn da? Wo ist Mäuschen? Such! Wo ist Mäuschen? Ich glaube, jetzt nicht aussieht. Ja, hier, er gräbt. Schopino gräbt. Da ist was drin. Hey, was ist denn da? Da ist einer vergraben. Hey, was ist denn da? Wir haben eine Leiche gefunden. Ja, ihr lacht. Das ist wirklich eine. Ist da ein Mäuschen? Ja, was ist denn da, Henry? Such! Such, was ist denn das? Spuren nicht verwischen. Ja, such mal! Nee, ich denke, die haben einfach nur den Stock da ausbuddeln wollen. Was haben Sie ausbuddeln wollen? Den Stock? Ach, was. Die überhaupt aussagen. Da ist Wasser. Ich werde auch mal mit. Ich bin auch mal skeptisch. Außerdem ist das Betriebsgelände, Betreten verboten. Der war bestimmt dringend. Schnuffel, lass du den Hund laufen, bitte. Schatzi, Das ist toll, wa? sagt, wir lassen unsere Hunde frei. Aber nicht am Wasser. Sofort. Mit den Enten, keine Chance. Ja. Der hat doch einer erwischt. Die Kinderente rechnet ja um diese Jahreszeit auf einem Hund im Wasser. Hallo, Piss! Hier hoch. Ja, ja.
Und ja, ja. Die haben aber auch ein Tempo drauf, hä? Wir wissen nur, dass du der Leckerli-Typ bist. Wisst ihr genau. Meist Wally. Na, Coco? Na, sicher? Irgendwo war der hier. Hallo, wer den Ball findet, kriegt einen Muffin. Also, Los. Ausschreibung. Wer findet den Ball? Jumbo Bali? Die will nicht spielen. Da, wo ist der Ball? Tobi! Oh. Lina, Ruhe. Lina! Ja. Los. Tobias. Ja.